Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für Januar und Februar 2018. Ich hoffe, ihr hattet eine schöne Weihnachtszeit mit vielen Bausätzen unterm Baum und hoffentlich seid ihr auch sicher und gesund ins neue Jahr gestartet. Ich bin mir sicher, dass 2018 ein sehr interessantes Modellbaujahr wird mit schönen Messen, neuen Bausätzen, die auf den Markt kommen, und natürlich habe ich für euch natürlich auch das eine oder andere zu bieten. Kommen wir doch gleich zu den Modellbaumessen. Da liegt mir auch schon ein aktueller Termin vor für euch hier in Süddeutschland, und zwar finden am 17. und 18. März wieder die Fürstenfelder Modellbautage statt. Das ist hier jetzt im Umkreis die wohl interessanteste Messe für Modellbau. Finde ich immer sehr schön und das Niveau ist da auch sehr hoch. Immer wieder toll, daran teilzunehmen. Also ich werde da wieder ausstellen als Mitglied vom Augsburger Plastikmodellbauverein und freue mich drauf, den einen oder anderen, den ich da schon kenne, zu treffen, und vielleicht läuft mir auch noch jemand Neues über den Weg. So Modellbaumessen sind auch immer eine gute Gelegenheit, um neue Bausätze einzukaufen, aber ich habe das eigentlich gar nicht wirklich nötig. Ich habe genügend im Depot, und dann gibt es auch noch so nette Leute wie den Andy, den Tactical Jackalope, der mir hier zu Weihnachten von Svesta den neuen Ferdinand Bausatz geschenkt hat. Den habe ich auch schon für euch vorgestellt. Das ist wirklich ein interessanter Bausatz, wo es sich mal lohnt, sich den näher anzuschauen, weil er auch preislich recht attraktiv ist. Ist vielleicht auch ein möglicher Eintrag für mich für den Kursgruppenbau, der gerade stattfindet, der von Cohen C. und Nigel Wells organisiert wird. Also das wäre auch noch eine Möglichkeit. Ich habe da so Verschiedenes im Kopf, konnte mich bisher aber noch nicht ganz entscheiden. Also das wäre zum Beispiel eine Möglichkeit, den Ferdinand hier zu bauen. Eine Sache, die mich recht stolz macht, ist, dass ich seit über einem Jahr es geschafft habe, pro Woche ein Video hochzuladen für euch. Das ist so ein Ziel, das habe ich mir vor einem guten Jahr mal gesteckt, dass ich das irgendwie schaffen will, dass so eine gewisse Regelmäßigkeit in den Kanal reinkommt, dass man einmal pro Woche von mir ein Video sehen kann. Und dass das mir gelungen ist, ist doch recht erstaunlich, und bin auch froh darüber, dass ich das geschafft habe, und ich denke, für euch ist das auch eine nette Sache. Es kam auch so 2-3 Mal vor, dass ich das verpasst habe, dass ich mein Ziel nicht erreicht habe, aber das habe ich immer dadurch ausgeglichen, dass dann in der folgenden Woche eben dann 2 Videos rauskamen. Also läuft es aufs selbe raus. Das ist natürlich relativ anstrengend, das so zu machen, aber so bin ich immer dabei, auch gedanklich, was ich so als Video machen könnte, und ich glaube, das hat auch die Qualität von meinen Videos etwas verbessert. Nachdem mir dann auch dieser Arbeitsrhythmus ganz gut zusagt, werde ich das auch so beibehalten in Zukunft. Zumindest werde ich es versuchen, wann immer es geht, und ihr könnt es euch sozusagen darauf verlassen, dass einmal pro Woche von mir ein Video rauskommt. Schauen wir uns jetzt an, was sich auf der Werkbank tut. Hier seht ihr von Bronco den Flammpanzer 2. Den habe ich schon vor einer Weile mal angefangen zu bauen, aber das Famorama war mir wichtiger, und deswegen stand der eine Weile rum. Jetzt möchte ich mich aber hier drauf konzentrieren, und wie ihr sehen könnt, bin ich da auch schon ziemlich gut vorangekommen. Das Modell ist lackiert und hat auch schon die Abziehbilder bekommen. Die Abziehbilder sind auch die einzige Sache, die ich an dem Bausatz kritisieren kann. Die sind relativ steif. Das ist gerade jetzt hier am Turm ein bisschen lästig, weil hier doch relativ viele Unebenheiten sind, wo sich das Abziehbild rumlegen muss. War jede Menge Weichmacher notwendig, dass die sich da halbwegs angepasst haben. Ansonsten aber ein grandioser Bausatz, der wirklich jede Menge Spaß macht. Die Ketten sind auch schon zusammengebaut. Da ist eigentlich das einzige Aufwendige das Ausschneiden und Versäubern. Danach geht es eigentlich sehr einfach, und man kann da auch super den Kettendurchhang mit darstellen. Dem Bausatz liegt hier auch so ein kleiner französischer Anhänger bei. Der gehört da eigentlich dazu. Ich habe allerdings keine Bilder finden können, wo diese Anhänger wirklich in einer Gefechtssituation angehängt waren. Deswegen werde ich den weglassen. Den kann man aber gut für was anderes verwenden. Deswegen ist es gar kein Problem. Vielleicht seht ihr den irgendwann mal wieder an dem anderen Modell. Natürlich bekommt der Flammpanzer 2 auch ein kleines Diorama.
Das ist wirklich sehr einfach gestrickt. Nur Balsaholzkasten, der eben mit Styropor gefüllt wurde und mit Modelliermasse ein bisschen geformt. Dann habe ich hier noch ein Gebäude eingearbeitet. Das ist vom Black Dog, so eine russische Hütte. Die habe ich auch vor einer Weile mal vorgestellt in einem Video. Ist echt ein schöner Bausatz, der allerdings relativ viel Zeit braucht beim Versäubern. Aber es lohnt sich wirklich, man kann das Teil schön bemalen und altern. Also das ist wirklich eine schöne Sache und kostet auch nicht viel. Hier vorne sehen wir dann noch einen Schützengraben mit ein paar Sandsäcken. Das ist auch recht interessant, das habe ich schon seit ein paar Jahren hier rumliegen und habe es auch erst einmal verwendet bisher. Das sind von Juvela Sandsäcke. Das ist recht interessant. Das ist wie so ein kleiner Teebeutel aufgebaut. Also wirklich ein kleines Säckchen mit Füllung. Man muss halt nur hier ein bisschen das Papier abtrimmen, was hier ein bisschen übersteht. Und dann habe ich die ein bisschen verdünnten Weißleim eingelegt und dann eben auf dem Diorama positioniert. Das ist echt eine feine Sache, die trocknen auch sehr hart und lassen sich dementsprechend dann auch gut bemalen. Und sehen einfach auch realistisch aus. Also mir ist jetzt nicht bekannt, dass irgendwelche Sandsäcke aus Plastik oder Resin sich ähnlich gut positionieren lassen. Hier drüben haben wir dann noch ein bisschen Begrünung schon eingeklebt. Das ist von Mini Natur, so ein Filigranbusch. Das sieht eigentlich ganz gut aus, so als Bäumchen oder kleiner Busch. Also macht eigentlich einiges her und lässt sich auch gut verarbeiten. Außerdem sollen da auch noch ein paar Figuren drauf. Die sind jetzt hier von Masterbox, ein paar deutsche Infanteristen, die in Deckung stehen hinter dem Panzer dann. Da habe ich jetzt mal angefangen, das Gesicht zu bemalen. Der Rest fehlt noch, aber das sollte relativ fix gehen. Es sind ja bloß 3 Figuren. Also wie gesagt, das ist das Projekt, auf das ich mich jetzt als nächstes konzentriere, dass es fertig wird. Und dann geht es wieder mit was anderem weiter. Das zweite Projekt, an dem ich schon sehr lange arbeite, ist von Hobbyboss der Schneider CA Panzer. Da mache ich auch einen Baubericht dazu. Das sind jetzt schon 2 Teile fertig. Im ersten Teil habe ich das Modell gebaut und im zweiten Teil haben wir uns mit den Figuren befasst. Nachdem dann der Flammpanzer 2 fertig ist, möchte ich dann wieder hier weitermachen. Da wird man dann den Panzer hier mal lackieren. Und das werde ich natürlich auch ausführlich dokumentieren. Das dritte Projekt, an dem ich arbeite, ist der Tiger 1 von Tamiya im Maßstab 1:48. Den baue ich für den Tiger 1 Gruppenbau. Das ist sehr ambitioniert. Gerade beim Panzer wollte ich einfach mal wissen, was ich so rausholen kann. Wollte auch ein bisschen mehr Übung mit Fotoetz-Teilen bekommen. Deswegen habe ich den aufgerüstet mit allem, was ich so finden konnte. Weil einfach der Tamiya Grundbausatz ein bisschen mager ist von der Detaillierung. Das hat mir nicht ganz so zugesagt. Ich muss auch sagen, Experiment geglückt. Also mit Fotoetz-Teilen kann ich dann doch mittlerweile ein bisschen besser umgehen wie früher. Der hat eigentlich wirklich rundum alles abbekommen. Zum Beispiel Schutzbleche, hier auch hinten an der Auspuffanlage, dann hier Lüftergitter, Abschleppseile, ein Alurohr, neue Ketten auch und natürlich das Tamiya Zimmerit. Das ist so ein selbstklebendes Vinyl mit dieser Zimmerit-Textur. Das habe ich da auch mal ausprobiert. Muss aber sagen, bin nicht wirklich davon angetan. So auf großen Flächen funktioniert es ganz gut, aber hier vorne an der Kanonenblende ist ja doch alles recht uneben. Da sind glaube ich auch 10 oder 12 Teile, die man da aufkleben muss. Das ist ein bisschen eine Fummelarbeit und sieht auch nicht wirklich überragend aus. Kann man sicherlich besser machen. Es gibt auf jeden Fall Alternativen dazu. Gut, ich habe es jetzt mal ausprobiert und kann mir eine Meinung bilden. Bin jetzt nicht so ganz überzeugt davon. Zum Diorama, das ist mir ein bisschen ein Problem im Maßstab 1:48, da gibt es nicht viel Zubehörteile. Zum Beispiel für 1:72 oder für 1:35 gibt es da relativ viel. 1:48 ist es ein bisschen mager gesät. Ich habe dann doch ein paar Sachen auftreiben können. Das soll hier so eine Durchgangsstraße sein in der Normandie.
Da habe ich hier eine Hausruine aus Resin, die ist von Gasoline. Ja, besteht aus ein paar Teilen, sieht auch schön detailliert aus, finde ich ist eine super Sache. Hier der Telegrafenmast ist von Royal Model, glaube ich, auch aus Resin und ein bisschen Foto jetzt dabei, sieht auch schick aus. Und Figuren sind von Gasoline wieder, auch aus Resin. Die sehen auch ganz ansprechend aus. Ich finde die Tamiya-Figuren, die es in dem Maßstab gibt, die sind ja überhaupt nicht mein Fall. Die sind auch viel zu klein für einen Maßstab und die Detaillierung ist jetzt nicht wirklich toll. Wohingegen die Kollegen hier ja teilweise besser detailliert sind wie manche 1:35er Figuren. Deswegen fiel mir da jetzt die Entscheidung überhaupt nicht schwer. Die machen doch einiges her. Allerdings weiß ich jetzt noch nicht ganz genau, wo ich mit dem Diorama hin will. So ganz gefallen tut es mir noch nicht. Vielleicht werde ich noch ein bisschen was verändern. Ich hätte auch noch hier von Howler so einen Wagen. Den könnte ich vielleicht noch positionieren. Mal schauen. Das ist noch ein bisschen offen. Deswegen werde ich da auch vorläufig nicht weitermachen, weil ich noch nicht genau mich entschieden habe, wo es damit hingehen soll. Sobald ich das weiß, werde ich da auch weiterarbeiten. Alles klar, jetzt schauen wir uns noch an, was ich mir so an neuen Bausätzen seit dem letzten Update zugelegt habe. Wie ihr euch sicher denken könnt, nach Weihnachten sitzt das Geld ein bisschen lockerer. Deswegen habe ich mir da ein paar Träume erfüllt und ein paar Wunschbausätze angeschafft, die ich eben schon lange haben wollte. Allen voran eben das Itellary S100 Boot. Das wollte ich schon lange haben. Und da war eben das Angebot richtig. Der Preis war nicht zu hoch. Und dann habe ich eben mal zugeschlagen und mir das Modell besorgt. Ich weiß noch nicht genau, was ich damit machen will. Da gibt es verschiedene Möglichkeiten, die mich reizen würden. Zum Beispiel eine Evakuierungsszene aus Ostpreußen 1945. Das wäre vielleicht ganz interessant. Oder das Schiff einfach nur in einem Hafen festgemacht oder in voller Fahrt, das weiß ich noch nicht genau. Das ist auf jeden Fall eine sehr spannende Sache. Der dicke Max zum Beispiel, der hat mich früher eigentlich überhaupt nicht interessiert. Aber ich habe im November und Dezember ein recht interessantes Buch gelesen, wo der dicke Max ein paar Mal erwähnt wird, was Einsätze angeht und so. Und das hat mein Interesse doch sehr geweckt. Und dann habe ich mir eben den Bausatz mal zugelegt. Das ist ja noch einer aus der guten alten Zeit von Dragon mit guten Magic Tracks und ein paar Fotoheads-Teilen und so. Also da kann man eigentlich auch nichts falsch machen. Ich denke mal so ab der zweiten Jahreshälfte werde ich dann auch mal anfangen mit dem K5 Eisenbahngeschütz von Dragon im Maßstab 1:35. Das soll ja ein Bodybuild werden mit Felis Basinonensis. Der hat den Trumpeter-Bausatz und den wollen wir eben so zusammen eben bauen und uns auch gegenseitig ein bisschen aushelfen, wenn da irgendwelche Fragen bestehen. Und das ist so angesetzt für die zweite Jahreshälfte. Und ich denke auch, dass das sich eine Weile ziehen wird, weil das doch ein sehr großes Projekt ist. Und bis dahin habe ich vor, eben ein paar kleine Dioramen zu bauen und eben auch von dem Hobbyboss Schneider CA den Baubericht fertig zu machen. Soweit so gut, jetzt wisst ihr ja Bescheid, was es so alles Neues gibt rund um den Kanal. Wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.